Am Samstag, dem 8. Dezember, verlor Tirol einen seiner Getreuesten. Bernhard Ernst, Landtagsabgeordneter und Klubobmann des Bürgerforums Tirol, Liste Fritz, starb im Alter von 51 Jahren. Als wir, das TV-Team, am heutigen Sonntag, den 9. Dezember, diese Nachricht erhielten, waren wir ganz still. Journalisten finden ja an sich immer passende Worte. Allerdings der plötzliche Tod unseres guten Freundes und eloquenten Gesprächspartners Bernhard Ernst macht uns schlichtweg sprachlos. Die Redewendung »Mir fehlen die Worte« umschreibt am besten unser Gefühl. Er, der Konsensfähige, der Treue, der Kompetente, lebensfrohe und politisch unglaublich disziplinierte Bernhard Ernst, hat uns seine wohl letzte Liebeserklärung an Tirol hinterlassen. Aufgezeichnet am Samstag, dem 1. Dezember. Ich glaube, es ist mein 14. Wahlkampf in meinem Leben. Ich bin jetzt seit Jahren Gemeinderat, seit Jahrzehnten. Habe große Wahlkämpfe auch geleitet und geführt. Wahlkämpfe sind immer ganz was Besonderes. Es entsteht eine Energie. Ich vertraue in die Kraft der Vielfalt und ich habe mir ein Netzwerk gesponnen, auch in andere Parteien hinein. Und es gibt diese Persönlichkeiten in andere Parteien hinein, die bereit sind, für ein ehrliches und für ein gerechtes Tirol auch zu kämpfen. Und wir werden das schaffen. Ich liebe es, mit Menschen gemeinsam Projekte zu machen. Ich liebe die Menschen in Tirol, aber ich bin auch sehr, sehr demütig vor den Menschen in Tirol. Und mir hat die Redewendung im letzten Landtag sehr gut gefallen, wo Blatter meinte, in der Frage des Transits ein Kniefall vor Brüssel. Und der Landesrat Bupp ist aufgestanden und hat gesagt, man kann das auch anders sehen, eine tiefe Verbeugung vor der Tiroler Bevölkerung. Ich bin bereit, mich vor der Tiroler Bevölkerung tief zu verbeugen und mit aller Kraft für die Menschen zu kämpfen, Hand in Hand, mit Frauen, mit Männern, mit Jugendlichen, mit jungen Menschen, die das erste Mal zur Wahl gehen. Und ich bin zutiefst davon überzeugt, dass wir in Tirol ein ganz ein starkes Zeichen setzen werden. Das, was Bernhard Ernst geleistet hat, möge uns erlauben, es hier mit einem Zitat des römischen Senats zu umschreiben. Vivendo bene meritus de re publica. Er hat sich im Leben um das Vaterland verdient gemacht.